Ich liebe dich. Erwinnst du bewusst beiläufig. Grinst verschmitzt, setzt du dein 17. Bier an deine Lippen. Unweigerlich tiefe Blicke, die Augen längst schon gläsern. Muskeln von der Nacht, Scheuklappen dicht, sind wir hier gestrandet und geredet. Delirium der Sinne, fangen wir nach fadenscheinigen Argumenten, die sich uns annehmen. Mit deinen Fingern, das Routinierte, bestell jetzt noch ein blondes Stück. Den Kellner mit Rotwein und Weißblut überschütten uns nur mit Tunde, Sichten, Dichten, Sehnsüchten füttern. Im Realitätsverlust konnte er sich das Trinkgeld knicken, denn die letzten Cents waren den letzten Mars zu bitten. Du warst im Vollrausch, bis oben hin. Baust auf, wirst um, bläst um, Marsch der Prahlerei. Immer das Schönste, immer das Größte, immer das Beste, immer das Tollste, immer, immer, immer. Du bürgst mir die Sterne vom Himmel holen. Und ich frage mich, mit welcher Räuberleitung soll das funktionieren? Du sagst, du seist schon todmüde. Und ich sehe mich im Geiste vor deinem Grabe stehen. Du hättest mich zum Fressen gern. Oh, oh, mir wird schlecht, wenn ich an deine unausgeglichene Ernährung denke. Du übertreibst es. Über alle Maßen. Kannst die Sache nicht beim einfachen Namen nennen. Wir küssen uns verbal.
bewusst nicht. Ich leide unter Wortverlust. Ich möchte nichts aufbauschen. Möchte unserer Stille lauschen. Möchte dich nonverbal auskosten. Möchte den Verdruss des zu viel Gesagten ausloben. Möchte jedes Wort von dem, was ich sage, auch so meinen. Deswegen, nein, ich werde es heute und jetzt nicht sagen. Will den Worten ihre Bedeutung wiedergeben, indem ich sage, wenn ich es meine und nicht klage, wenn ich es dann verneine. So bahne ich mich mit kleinen Komplimenten an dich heran. Wege deine und meine Vorzüge ab. Schreibe Luftschlösser, Gedanken in unsere Atmosphäre und werde zu dir nur ehrlich, wenn ich eines Tages vielleicht sage, ich liebe dich.